den ich bisher gesehen habe, war voll nice. Okay, Eric scheißt auf seinen VIP und will die nächste Reaction. Ja, wir fangen heute anscheinend nie an. 100. Ach du meine Güte. Ach du meine Güte. Hilfe. Country Toads ist nicht mehr vorrätig. Tja. Ruffy Boy, hallöchen. Du erlebst gerade was sehr Seltsames mit. Der Eric hat sich mit Kanalpunkten eine Video-Reaction gekauft und hat sich das da rausgesucht. Kurz zur Aufklärung, sein Video hat er schon mal vor 7 Mal. Das war. Ach so, okay. Okabi. Ist das geil? Guten Abend, ihr beiden. Hä? Hey! Soundfile! Why didn't you play? Oder habe ich es nur nicht gehört? Hat's gerade abgespielt? Mal ein paar Leutchen reinschauen. Danke für den Haus, KFC. Kann ich die Werbefreundlichkeit schon mal in den Hintern stecken. Hehe. Naja, komm. Hier warten bringt es auch nicht voran. Wir schauen uns das jetzt durch. Danke fürs Follow, Skull King. Lass das jetzt nicht deinen ersten... Das ist jetzt schade, dass das hier dein ersten Eindruck ist. Aber lass es nicht den einzigen Eindruck sein. Gib dir mal auch noch, wie der Rest so sein wird. Ein bisschen leise. Jetzt ist alles neu, 1000-mal onaniert, 1000-mal ist nichts passiert. Ja, in etwa so, wie man sich das gedacht hat. Um dich zu beruhigen, danach sind ihre Punkte wieder los, ihre Kanalpunkte. Dann hat man wieder Ruhe, ist der Skull King. Onkel Holger, bist du das? Ja, da kann ich jetzt ehrlich gesagt auch nicht viel drauf reacten, weil es gibt nichts zu sehen. Ja, tu das. Ja, ich muss sagen, so, das finde ich noch nicht mal wahnsinnig witzig, weil... Es ist klar, worum es geht. Der Witz ist schon vor dem ersten Refrain irgendwie ausgelutscht. Oh Gott, die Formulierung war... Ach, egal. Ja, tu das, Mr. Martini. Eric, wolltest du das? 19 Leute gerade zuschauen, wie man sich sowas anhört. Am Morgen danach, die Mami hat mich geschimpft. Der Schlafanzug nass, der Dödel immer noch groß. Doch dann die Hallo. Der Hell! Das war doch ganz klar, weil ich so dran zog, war die Vorhaut ganz lang. Ich hab sie gepackt. Torge, wir sind hier gleich durch. What the hell? Oh, ich merke gerade, ich müsste ihn noch aus der Commands-Liste löschen, die Sound-Commands. Torge, wie geht's dir? Ja. Jetzt kommt noch zweimal der Refrain, da sind wir durch. Weatherplayer, guten Abend. Du kommst gerade, wo wir den seltsamen Teil hinter uns haben.
Ja. Ah, lass das Kruschelgeräusch da. Igitt. Ah. Tschüss. Wow.